das ist ein Text. Also A2 Niveau. Arbeiten im Hotel. Einige Personen arbeiten in einem Hotel und dann lernen wir diese Menschen kennen. Was sie machen, seit wann sie arbeiten und als was. Zum Beispiel Kellner oder Koch oder Manager oder was machen sie in dem Hotel. Beat, Annalena, Clara und Benjamin, 4 Personen, haben zur gleichen Zeit im Hotel Interlaken im Berner Oberland angefangen. Sie haben zur gleichen Zeit 4 Personen arbeiten jetzt in diesem Hotel. Also mit der Arbeit angefangen. Beat Rusti macht eine Ausbildung zum Hotelkaufmann. Die Ausbildung dauert 3 Jahre. Wie lange dauert? 3 Jahre. Eine gute Mischung aus Theorie und Praxis. It's a good mixture. Theory is also, practical is also there. Also man lernt richtig. Ein guter Kurs. Sagt er. Im Moment arbeitet er an der Rezeption und im Büro. Es gibt unterschiedliche Verantwortungen. Man arbeitet und momentan arbeitet er an der Rezeption, on the reception und im Büro, auch im Büro. Er begrüßt die Gäste, organisiert den Gepäcktransport und druckt die Rechnungen bei der Abreise. Aus meistens alles zur gleichen Zeit. Diese Person macht gleichzeitig vieles. Das sind seine Aufgaben. Normally, these are the tasks he has to perform. Er begrüßt die Gäste. He greets the guests at reception. organisiert den Gepäcktransport. उनका जो भी गेpäck है, लगेज है, उसका ऑर्गेनाइज करना है, कहाँ रखवाना है, कैसे. Das ist die Arbeit. Und druckt die Rechnungen bei der Abreise, und wenn die Gäste zurückgehen, dann Rechnungen, wenn they leave, wenn they check out, dann wie viel sollte man bezahlen, das schafft er, das checkt er. Und alles zur gleichen Zeit. Also diese Menschen im Hotel sind normalerweise Multitasker. They do many things at a time. Gleichzeitig. 3, 2 Aufgaben immer sind da. Die Gäste warten nicht gerne an der Rezeption, sagt er. Fremde Sprachen sind für ihn sehr wichtig. Natürlich Freundlichkeit. Das sind die 3 Qualitäten. Freundlichkeit und Fremdsprachen können und begrüßen. Auch wenn manche Gäste Wünsche haben, die man nicht erfüllen kann, dann sollte man auch also ruhig handeln. Person 2, Clara Boch. Sie arbeitet auch seit 3 Monaten im Hotel Interlaken als Hotelkauffrau, Hotelfachfrau. Ist sie für die Zimmer zuständig? Für die Zimmer. Er arbeitet an Rezeption, sie arbeitet, also sie ist zuständig für die Zimmer. In Hotels erledigen Hotelfachleute verschiedene Aufgaben, different tasks they also get in hotels. Sie machen den Zimmerservice, Roomservice, halten Gästezimmer sauber, Guests room should be clean, und machen die Betten in die Bett machen, Mr. Jachana, damit das frisch aussieht. Das ist die Aufgabe von Clara Boch. Dann Annalena Meyer arbeitet im Restaurant, sie arbeitet auch im Restaurant. Sie kommt aus Pirna in Sachsen und hat dort eine Ausbildung zur
Restaurants, Fachfrau. Also Restaurants, Fachfrau sind wie Manager, kann man sagen. Früher sagte man Kellnerin, also hier früher Kellnerin. Aha, Restaurants, Fachleute bedienen Gäste, arbeiten im Restaurant, am Buffet und in der Bar. Manager कहेंगे, ये तो वो है Kellner. They work in bar, in buffet, standing खाना जो है उसका देखना इनका काम है. Und bedienen Gäste, serve the guests, service. Sie beraten die Gäste, they advise guests. Servieren Speisen. Speisen means dishes und Getränke. उनको लाके देते हैं. Sie schreiben Rechnungen und kassieren. Rechnungen, billing and cash counter संभालना. This is also the Aufgabe. So here Restaurant, Zimmer und Rezeption. Person 4. Benjamin Jäger, was sagt er? Dass Koch sein Traumberuf ist. Koch, cooking, cook is his dream job. Mir hat Kochen immer Spaß gemacht. Also hat immer das gemacht. Auch zu Hause. Im Grunde habe ich mein Hobby zum Beruf gemacht. Basically I have made my hobby my profession. Sehr glücklich ist er. In großen Küchen ist alles sehr professionell organisiert. In big kitchens everything is managed, organized professionally. Damit es schnell geht und der Gast nicht so lange warten muss. It's if everything is organized, then you can work faster. And the guests should not wait. They don't want to wait. Sie müssen nicht warten. Es gibt Küche, die Kaltspeisen vorbereiten. Küche für Soßen und Experten für Süßspeisen. So different kind of cook are there in big kitchens. For example, for sweets, for Kaltspeisen, ठंडा खाना जो होता है उसको तैयार करना, bread वगैरह maybe, und Küche für Soßen, maybe Sauces वगैरह तैयार करना. Und der Küchenchef macht auch den Einkauf. And if you are experienced Küchenchef, kitchen का जो head chef है, macht auch den Einkauf. He also does shopping. Benjamin möchte später Küchenchef werden. He would like to be a head cook. Sagt, dass man in diesem Beruf gute Aufstiegschancen hat. Aufstiegschancen means progress के chances बहुत हैं इसमें. Wenn man mobil und flexibel ist. Sie müssen auch manchmal mobil sein. Dann können Sie ja gut, besser verdienen. Person 1, Beruf. Zum Beispiel Beat. Beat Rusti. Beruf. Was ist der Beruf? What is the profession? Oh, keine Ahnung. Hotelkaufmann. Hotelkaufmann. Ja, Hotelkaufmann. Hotelkaufmann. Und Arbeitsorte, wo arbeitet man? Wo arbeitet? Ja. Where he is working? Rezeption und Ja, im Büro. an Rezeption und im Büro. Und Tätigkeiten, tasks, what generally he has to do? He begrüßt Gäste, organisierte den Gepäcktransport. Richtig. Und Rechnungen. Und Rechnungen und kassieren auch? Oder nicht? Die Rechnungen bei den Preise. Und meistens alles zur gleichen Zeit. Also da sind die Tätigkeiten. Person 2, Clara Bock.
Beruf. Beruf von Clara Bock. Hotel. Hier. Hotel Fachfrau. Arbeitsorte. Wo arbeitet? Die Arbeitsorte. Okay, Zimmerservice. Zimmer Sauberhalten. Ja. Sie ist zuständig für Zimmer. Sie ist responsible for room. Okay. Und Aufgaben, Tasks. Sie machen Zimmerservice, halten. Ja, bitte machen, das ist fest. Person 3. Annalena Meyer. Beruf? Restaurantfachfrau. Restaurantfachfrau, okay. Und dann Orte, wo arbeitet sie? Arbeitet im Hotel und Restaurant. Restaurant. Und die Arbeit, Tätigkeiten? Kassieren, Gäste servieren, Speisen und Getränke beraten und schreiben Rechnungen und kassieren. Benjamin, Beruf? Profession of Koch. Koch. Und wo arbeitet er? Zu Hause. Nein. Zu Hause hat er auch gekocht, aber jetzt arbeitet er in einem Hotel, in der Küche. Das ist sein Beruf jetzt. Was sind die Tätigkeiten? Cooks work in kitchen of a hotel or restaurant. Sie arbeiten normalerweise in der Küche. Was machen die normalerweise? Kochen, na? Der Koch kocht. Und das soll ganz professionell organisiert sein. Kalte Speisen vorbereiten. Normalerweise. Es gibt Küche, die kalte Speise vorbereiten. Küche für Soßen und Experten für süße Speisen. Also insgesamt sie kochen und bereiten das Essen vor. Und später will er als Chefkoch arbeiten, Küchenchef. Das war es. Moment. Dann haben wir noch eins.